Friends, heute, beim heutigen Video, machen wir keinen Scheiß. Heute gibt's mal schön chilligen mit 3 Stühlen, 3 Friends, eine schöne Aussicht, wird schön gegrillt. Heute klappen wir die Stühle auf, auch wenn es manchmal ein bisschen klemmt im Leben. Am Ende klappt's. Der Stuhl ist aufgegangen. Wir entspannen uns heute ein bisschen. Reden wasch mit guten Freunden. Me-Time. Heutzutage nennt man das Me-Time. Hashtag Me-Time, Friends. Tut auch mal gut. Vor allem am Rest-Day. Wir essen schön, grillen, ein bisschen was. Vielleicht ein Vino, aber da machen wir natürlich nicht. Es gibt keinen Alkohol. Schön Antipastis. Was ist das? Wolltest du das? Antipastis, schön mit Weißwein. Der Edle, weißt du? Auf Ja. den Nieser. Ich knipse es jetzt. Go with the flow. No poker face like a pretty girl. We like to shit and then like a girl. Go, shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday. And you know we don't give a fuck if it's your birthday. Go find me in the club. Right in front of the pub. Disco Pogo, Disco Pogo, Dingelingeling, Dingelingeling. Hey, yeah, yeah. It's all Bobby said, Bobby, oh, said, Bobby, oh, said, Bobby, step Bobby. Freunde, das war's mit dem heutigen Video. Wir sind fertig. Der Abend neigt sich dem Ende zu. Geht schlafen, schlaft gut. Wir werden das jetzt auch tun. Wir denken an euch. Tschüss. Oh, darling, darling, stand, Bobby, oh, stand, Bobby.